Das ist für dich. Für alle, die so geduldig gewartet haben. Der Sommer ist endlich da und mit ihm auch das Abenteuer. Gelächter, traditionelles Znacht mit Freunden und Familie und viele neue Erfahrungen im Wiederentdecken von der schönen Schweiz liegen vor uns. In der Schweiz reisen heisst, dass du tief in unsere Natur und reiche Kultur eintauchst. Du kannst wandern in der Wildnis von Alaska. Blumenfelder wie aus der Provence schmücken. In türkis blaues Wasser aus den Malediven kumpen und die Tiefen vom Grand Canyon entdecken. Und das Beste an dem Ganzen, all die Diversität findet sich in unmittelbarer Nähe von unserem Zuhause, den Schweizer Alpen. Da musst du nicht wertvolle Zeit verschwenden auf langen Flügen oder anstrengenden Fahrten. Verbring die Ferien dort, wo es wirklich darauf ankommt, nämlich draussen. Soweit wir uns erinnern können, haben uns unsere Eltern gelehrt, dass wir dankbar sein sollen für was wir haben. Dankbar, in einem so schönen, gut organisierten, modernen und einzigartigen Land zu leben. Dankbar für die Wahl, in der lebendigen Stadt zu sein oder im ruhigen, ländlichen Gebiet, wo alle Nachbarn noch beste Freunde sind. Dankbar für die einzigartige Natur und all die spannenden Pfade, die man in ihr findet. Wir Alpinists haben auch ganz verschiedene Hintergründe und Orte, wo wir unsere daheim nennen. Aber eine Sache haben wir definitiv gemeinsam. Die grosse Liebe für unsere majestätischen Alpen und all die verlassenen Wanderwege, die sich durch das Gebirgsmassiv schlängeln. Schon als kleine Buben haben wir die Wertschätzung für die Natur mit auf den Weg bekommen und mittlerweile ist sie tief in unserer DNA verankert. Nichts fasziniert uns mehr, als unsere Zeit in diesen atemberaubenden Landschaften zu verbringen. Die Energie, die wir in jedem von diesen unvergesslichen Bergabenteuer dürfen tanken, ist unbeschreiblich. Wir hoffen, dass wir dich inspiriert haben und dass du parat bist, um selber auf Erkundungstour zu gehen. Alles, was es braucht, ist ein erster Schritt aus dem Haus. Und dann willst du nie mehr wieder zurück.